So, Freunde, wir ziehen uns rein von Genetik Requiem. Ich bin sehr gespannt drauf. Wurde mir jetzt auch schon tatsächlich ein, zwei Mal geschrieben, dass ich mir das unbedingt reinziehen soll, weil wohl sehr fetter Track. Und ja, deswegen machen wir das jetzt einfach mal. Genetik, grundsätzlich feiere ich Genetik übertrieben krass. DNA, für mich eins der geilsten Alben, das hier rausgekommen ist, so. Habe ich übertrieben gefeiert damals und seitdem wirklich, ja, Genetik immer wieder, immer mal wieder am Hören in der Playlist oder so. Und jetzt bin ich einfach mal gespannt, was sie rausgedonnert haben. Let's freaking do it! Young Gods. Wow. Alright, alright, alright. Das könnte, glaube ich, gleich ziemlich abgehen, würde ich sagen. Werfe mal direkt mal meine erste Impression hier. Und ich bin lost, weil das gar nicht der Beat war vom Song. Läuft bei mir. So, jetzt geht's aber hoffentlich mal los hier. Spinnen. Nice. Sehr geil. Einige werden wahrscheinlich das Video direkt abgeschaltet haben, als sie Spinnen gesehen haben. Weil es gibt ja echt viele Leute mit Spinnenphobie, ne? Mörder, Mörder, blind dein Körper. Fußgängerzone, mach paar Wheelies auf dem Dirtbike. Boah, was ein Beat, Alter. Was ein Beat. Hammergeil. Direkt auch geiler Flow, ballert. Mörder, Mörder, blind dein Körper. Fußgängerzone, mach paar Wheelies auf dem Dirtbike. Schau's Lockdown, also werde ich wieder Gärtner. Gott öffnet eine Tür, aber schließen tut der Wärter. Ich seh mehr. Aber schließen tut der Wärter. Gott öffnet eine Tür, aber schließen tut der Wärter. Nice. Down, also werde ich wieder Gärtner. Gott öffnet eine Tür, aber schließen tut der Wärter. Ich seh mehr Scheiß bei Universal als ein Klärwerk. Andere Rapper spitten, aber Kappa ist der Casher. Seh mehr Scheiße bei Universal als beim Klärwerk. Ja gut, ne? Ja gut. Aber schließen tut der Wärter. Ich seh mehr Scheiß bei Universal als ein Klärwerk. Andere Rapper spitten, aber Kappa ist der Casher. Du bist so 2022, es ist peinlich. Ich trag keine Rolex, ich bin timeless. Trotzdem schenk ich. Ich bin timeless, bitch. Nice. Mir gefällt der Flow übelst nice. Der Beat ist richtig geil. Der Beat ist richtig, richtig sexy. Ah, das ist so eine Art von Beat, wo ich mir mal SSIO wieder drauf wünschen würde, wisst ihr? 2022, es ist peinlich. Ich trag keine Rolex, ich bin timeless. Trotzdem schenk ich Musa eine Uhr mit so viel Steinchen. So zurückgeblieben viel, die zeigt gar nichts außer Steinzeit. Jedes meiner Signings fickt jedes deiner Signings, weil ich selbst bei mir gesigned bin. So viel. Jedes meiner Signings fickt jedes deiner Signings. Ist eine Anlehnung an jeder meiner Freunde, fickt jeden deiner Freunde von Bushido. Und dann sagt er einfach, jedes meiner Signings fickt jedes deiner Signings, weil ich selber bei mir gesigned bin. Sehr, sehr nice. Seit jedes meiner Signings fickt jedes deiner Signings, weil ich selbst bei mir gesigned bin. So viel Shots in einem Verse, das ist ein Fall für die Ballistik. Selber Teller aus, dann weiß Kaviar schwarz, bin ich rassistisch. Mein Anwalt ist Jude. Geil, feier ich. Ich feier's übertrieben gerade. Das Soundbit gefällt mir insgesamt einfach richtig, richtig gut. Das ist ein Fall für die Ballistik. Selber Teller aus, dann weiß Kaviar schwarz, bin ich rassistisch. Mein Anwalt ist Jude, meine Wifey christlich. Patentante Moslem, alle glauben sie an mich, bin. Die Szene will mich ficken. Boah, richtig nice. Richtig nice. Mein Anwalt ist Jude, Schwester oder Frau christlich, Tante Muslim, alle glauben aber an mich, Bitch. Richtig nice. Alle glauben sie an mich. Jude, meine Wifey christlich, Patentante Moslem, alle glauben sie an mich, Bitch. Nice. Die Szene will mich ficken, so als ob sie meine Ex ist. Ich komm deutschen Rappern in den Mund wie Travis Adlibs. Sie wollen. Richtig geil, ohne Scheiß, ist richtig geil. Will mich ficken, so als ob sie meine Ex ist. Ich komm deutschen Rappern in den Mund wie Travis Adlibs. Sie wollen das Rezept, so als ob ich Mr. Krabs bin. Ist das Regen oder weinst du? Jeder weiß es, dass wir echt sind. Sie wollen das Rezept, so als ob ich Mr. Krabs bin.
ballert einfach. Ich schwöre, der Flow auf dem Beat ballert einfach mega, mega geil. Das haben wir halt gefühlt gar nicht mehr im Deutschrap, ne? Das fehlt. Und deswegen freut es mich gerade mega. Rapper nimm den Mund wie Travis Adlibs. Sie wollen das Rezept, so als ob ich Mr. Krabs bin. Ist das Regen oder weinst du? Jeder weiß es, dass wir echt sind. Dein Streaming-Hit beeindruckt mich nicht im geringsten. Du willst kein Beef, so als wärst du Lisa Simpson. Ich hab kein Interesse, wenn es... Ja, okay. Ja, weil Lisa ja Vegetarierin ist. Du willst kein Beef, so als wärst du Lisa Simpson. Mich nicht im geringsten, du willst kein Beef, so als wärst du Lisa Simpson. Ich hab kein Interesse, wenn es mir keinen Gewinn bringt. Ich hab so viel Flow, ich lass Deutschrapper ertrinken. Kappa Baski, ja, wenn ich pisse, ist es Azi. Ja, ja, nee, nee, erklärst dem toten Hasen. Coca-Cola hat dieselben Farben wie die Nazis. Denk mal drüber nach, das darf man ja wohl noch sagen. Denk mal drüber nach, das darf man ja wohl noch sagen. Auch sehr schön hops genommen, diese zwei Phrasen. Sehr, sehr schön. Richtig geiler Humor auch, der im Text wieder glänzt, so geiler Flow, geiler Beat, geiles Video auch, ballert mega, mega nice, also bis jetzt richtig Baba einfach nur. Coca-Cola hat dieselben Farben wie die Nazis, denk mal drüber nach, das darf man ja wohl noch sagen. Wer zuletzt lacht, lacht am besten, was ein Schwachsinn, wer zuletzt lacht, der hat den Witz noch nicht verstanden. Wer zuletzt lacht, lacht am besten, was ein Schwachsinn, wer zuletzt lacht, hat den Witz noch nicht verstanden. Habe ich, ich glaube, ich habe das sogar schon mal irgendwo so gehört, aber ich bin mir gerade nicht mehr sicher, wo oder ob das überhaupt in irgendeinem Track war oder so. Wer zuletzt lacht, lacht am besten, was ein Schwachsinn. Wer zuletzt lacht, der hat den Witz noch nicht verstanden. Deutsche Rapper sagen gerne, Rap ist eine Schlampe, dann bin ich ein Hurensohn, weil ich sehr eng mit dir verwandt bin. Mama. Guck mal, ich... Geil. Ich bin ein Hurensohn, weil ich sehr eng mit ihr verwandt bin. Alle anderen Rapper sagen, Deutschrap ist eine Schlampe. Geil. Rapper sagen gerne, Rap ist eine Schlampe, dann bin ich ein Hurensohn, weil ich sehr eng mit dir verwandt bin. Mama. Guck mal, ich spann zwischen uns den Bogen wie Marina. Oh. Komm schon, Kopf hoch und das Kind drückt ein Kaliber. Ja. Genetik kommt und du musst schlucken, das ist keine Liebe. Aber dir bleibt keine Wahl, was ist die Alternative? What? Ich schick deutschen Rap in Schlingen, sie ist Container. In meiner Welt seid ihr der Virus, ich brauch Quarantäne. In meiner Welt seid ihr der Virus, ich brauch Quarantäne. Ich find einfach den Flow übersick gerade, ne? Der Flow ist übersick. Richtig nice, da merkst du einfach natürlich auch ganz klar die Routine, ne? Also hier merkst du richtig, dass er einfach jemand ist, der wirklich richtig rappen kann, ne? Und der auch schon ein bisschen länger rappt. Ja, der muss hier nicht einfach nur irgendwie mit ein bisschen Autotune irgendeine Hook singen oder einen Part halb daher trallern, sondern der rappt einfach tight auf einen Beat. Ich schick deutschen Rap in Schlingen, sie ist Container. In meiner Welt seid ihr der Virus, ich brauch Quarantäne. Wenn mein Album kommt, sind intensiv Betten knapp und Triage kein Problem, schalt die Maschinen einfach ab. Yeah. Ah. Jetzt ist Kappa in the building. Yeah, life's a bitch, sock an ihren Tippen, bis sie Milch gibt. Schreibe meinen Namen. Life's a bitch, sock an ihren Titten, bis sie Milch gibt. Nice, sehr geil. Jetzt ist Kappa in the building. Yeah, life's a bitch, sock an ihren Tippen, bis sie Milch gibt. Schreibe meinen Namen auf ihren Ass mit einem Filzstift und mach die Katze nass, bis sie die Krallen zeigt und wild wird. Du bist so verkrampft und verkrampft, das ist ein Kunststück. Du laberst nur Scheiß, macht Sinn, dass ich in deinen Mund piss. Tats von Westland, scharfe Mac-Tans. Hör erst damit auf, wenn deutsche Rapper sich erhängen. Ich wollte gerade sagen, er wird sich niemals demaskieren, glaube ich. Never ever. Ich glaube nicht, dass da mal bei Genetik eine Demaskierung kommt. No way. Erst damit auf, wenn deutsche Rapper sich erhängen. Alle sind so ernst, diese Welt ist so im Arsch. Assange muss in den Knast und mich nennen sie Psychopath. Wenn ich untergehe, dann mit schmetternden Fanfaren. Meine Tochter hat mir heute einen Schmetterling gemalt. Keine andere Wahl, mach Packers, als wär ich Pixar. Denn am Ende steht die Gier, als wär mein Name Richard. Ich liebe... Digga. Digga, er haut richtig Lines raus hier, ne? Man muss richtig aufmerksam zuhören. Der haut richtig raus hier gerade. Richtig raus haut er. So, das hier. Okay, Entschuldigung, kurze kleine technische. Kleines technisches Zwischenproblem. Andere Wahl, mach Packers, als wär ich Pixar. Denn am Ende steht die Gier, als wär mein Name Richard. Ich liebe Bargeld, wie die Ehefrau vom Blixer. So viel weißes Pulver und ich rühre hier keinen Gips an. Ich ging mit meinem Vater früher zur Tafel, weil's kein. Was? So viel weißes Pulver und ich rühre hier keinen Gips an? Auch nice. Hab ich so noch nicht gehört, glaube ich, tatsächlich. Geil. Ich liebe Bargeld wie die Ehefrau vom Blixer. So viel weißes Pulver und ich rühre hier keinen Gips an. Ich ging nice. Mit meinem Vater früher zur Tafel, weil's kein Cash gab. Du hast einen Koch, aber Kappa hat ne Heckler. Genetik ist für euch unfickbar, so als wären wir Schwestern. Seh ich deutschen Rap, denk ich an Mord wie Ned Flanders. Rap an meinem Namen, Stimmungs... Wie Ned Flanders. Warte, nochmal. Die Simpsons-Line will ich gerade kapieren.
Genetik ist für euch unfickbar, so als wären wir Schwestern. Seh ich deutschen Rap, denk ich an Mord wie Ned Flanders. Denk ich an Mord wie Ned Flanders. Ach so, Mord, ja, der. Ja, ja, okay. Okay. Mein Name, Stimmung switcht, als wär's das N-Wort. Sick, gib mir ein Brett, ich mach paar Tricks, als wär's ein Skateboard. Das geht an alle Rapper, mit denen ich je cool war. Scheiß auf euch, guck mal, Mike, kill ich meinen Bruder. Das sind paar Lektionen for free, das ist nicht für... An alle Rapper, mit denen ich mal cool war, scheiß drauf, an Mike kill ich sogar meinen Bruder. Tschüss. Ich habe auch letztens gesehen, Genetik hat irgendwie gepostet, Track mit Kollege aufgenommen. Ich weiß nicht, ob das irgendwie ein Front sein sollte, wahrscheinlich ja schon. Oder ob's, also ich fände es cooler an sich, wenn Genetik wieder mit Colin einen Track machen würde, aber ich hätte auch nichts dagegen, tatsächlich einfach aus Zuschauersicht einen Rap-Battle zwischen Genetik und Kollega mal zu sehen. Fände ich auch interessant. Das wäre einfach mal wieder höheres Niveau im Deutschrap, wisst ihr? Scheiß auf euch, guck mal, Mike, kill ich meinen Bruder. Das sind paar Lektionen for free. Das ist nicht fürs Radio und für die Industrie. Kappa hat mehr Eier als eine lege Batterie. Sowas habt ihr nie gesehen, sowas nennt man einen MC. Oh, der Beat, Digga! Einfach nur fett, Mann. Einfach nur fett. Der Song war Out of This World, Alter. Richtig geiles Teil. Richtig geiles Teil. Ihr wisst, was zu tun ist, Leute. Den Song pushen bei YouTube. Like, Kommentare lassen. Das Ding auch bei YouTube pushen. Weiter in die Trends damit. Und ja, Support ist kein Mord. Ich bedanke mich vielmals bei euch fürs Zuschauen. Wünsche euch noch einen wunderschönen, angenehmen, entspannten Tag, Freunde. Bis dann. Macht es gut. Haut rein. Bleibt vor allem gesund. Und ciao.